Beige, orange, gelb, grün, rosa, rot, blau, grau, hellblau. Es gab einmal eine etwas trotzige Prinzessin, die sich nicht waschen wollte. Morgen früh wäscht sich die Katze, putzt sich fleißig mit der Tatze. Lass uns deine Haare waschen, Schatz. Vom Shampoo brennen meine Augen. Auch der Bär wäscht sein Gesicht. Schmutzig bleiben will er nicht. Lass mich deinen Rücken waschen. Nein, der Waschlappen kratzt. Beige, gelb, rosa, grün, braun, blau, schwarz, hellblau, rot. Ich geh schon. Oh. Oh. Ich habe Angst. Wer ist das? Ich weiß nicht. Wer bist du? Bleib weg. Was soll das heißen? Ich bin's. Eure Prinzessin. Du bist keine Prinzessin. Eine Prinzessin kann nicht so schmutzig sein. Ja, ja. Du siehst eher wie eine Vogelscheuche aus. Oh, ja. Das ist übrigens ganz passend. Wir brauchen gerade eine Vogelscheuche für unseren Garten. Sonst picken die Vögel alle Bären weg. Sonst picken die Vögel immer noch her. Oh. Uh. Oh. Be Foundation. Orange. Weis. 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 Grau Schwarz Hellblau Nein, ich bin keine Vogelscheuche. Ich bin ein Mädchen. Mama, Papa, ich will mich waschen. Sauber will ich bitte sein. Ich wasche mein Gesicht ganz fein. Frisch und sauber will ich sein. Meine Augen sollen strahlen. Allen anderen gefallen. Seitdem wäscht sich die etwas trotzige Prinzessin jeden Tag. Und das gefällt ihr sogar. Frisch und sauber zu sein.